Ja, nun geht unser Straßenreporter auf ein paar Leute zu, auf hübsche Damen da und befragt sie. Dann haben Sie nachher umso mehr Zeit, das zu besprechen. Und vor allem, Sie kommen von dieser Schwerbesprechung weg. Sie haben jetzt schon uns 2 Minuten geklaut und wir haben gar nichts davon. Na, Sie haben nichts davon, weil Sie sich darauf nicht einstellen. Aber ich akzeptiere Ihren Intimbereich, Sie wollen einfach Ruhe haben und deswegen verabschiede ich mich. Gell? Viel Spaß. Aber die paar Fragen, die was mein Kollege vom Fernsehsender Wien Total, die sind ganz leicht. Was würden Sie zum Beispiel sagen? Ich bin ein Hollywood-Star, kennen Sie mich? Ich bin ein Millionär, wo sind meine Millionen? Bla, bla, bla. Gut. Wir sind vom Fernsehsender Wien Total, bitte die Antworten des Passanten, also die Fragen des Passanten zu beantworten. Keine Angst, gell? Also wer macht das? Oder Sie können auch abwechseln. Ich nehme an, Sie sind die beste Freundin von ihr. Ja. Dann lassen Sie in dieser schweren Schicksalsstunde bitte nicht alleine. Ja? Ja, also gut. Ich habe im Lotto gewonnen. Super toll. Ja? Ich habe endlich einen Job. Juhu! Das ist gut, ja. So, ich bin kein Hollywood-Star. Ganz normal unterwegs, schätzen Sie mich so, würden Sie es glauben oder nicht, oder vielleicht falsch natürlich. Naja, vielleicht, vielleicht auch nicht. Die Frage war gewesen: Bin ich ein Hollywood-Star? Kennen Sie mich? Wurscht. Nein, kenn ich Sie nicht. Du hast so eine schlechte Schrift, die kann kein Schwein lesen. Ich bin Bräutigam, möchten Sie meine, na, das ist aber nicht leiwand. Aber ist ja wurscht. Also ich bin Bräutigam, möchten Sie meine Braut sein? Nein. Der Altersunterschied allein schon wäre, gell? Ich bin Millionär. Aha, hab ich gar nicht gewusst. Gut. Was? Wir? Da geht es kaum. Wo meine Millionen? Wissen Sie, wo meine Millionen sind? Also ich bin, keine Ahnung. Gut, dann bedanke ich mich recht herzlich. Das war eine wahnsinnige, und es war sehr nett, muss ich sagen. Lustige Einlage. Sie ist diejenige, die was eher zurückzuckt und die was, und Sie sind. Darf ich Sie fragen nach dem Namen, nach dem Vornamen? Nein, nein. Nicht, okay, anonym, passt. Genau. Okay, Wien Total bleibt anonym, ist anonym. Und hier unser wunderbarer Hochstapler und Heiratsschwindler. Okay, das kommt im Fernsehen, ja? Auf YouTube auf jeden Fall. Ach so. YouTube, myvideo.de, Facebook, egal wo. Das wird einmal angeschaut und dann wird entschieden, die besten fünf werden dann ausgesucht. Okay. Von einer Agentur, die das macht. Für was ist es denn? Ich möchte Sie ganz freundlich, ja, einfach befragen. Es sind zwei, drei Fragen. Sie können sagen, was Sie wollen. Sie können das sagen. Also Sie sehen, ja, Sie haben nur Vorteile. Und nachher bekommen Sie Ihr Gehalt. Ja? Okay, um was geht's denn? Da ist halt Allgemeinfragen. Auch wenn sie Ihnen dumm erscheinen, macht das für den Kindergarten. Ja? Also für Kinder, die was im Kindergarten sind und die was nachher Erwachsene diese Fragen stellen und die Fragen sollen sie dann, die Erwachsenen sollen dann konfus werden und wissen, was antworten. Sie denken, was, woher weiß das der kleine Knirps? Wie kommt der auf das? Ja? Aber wir wollen jetzt die Reaktionen von den Erwachsenen, wie die Erwachsenen dann beim Kindergarten reagieren könnten. Ihre Mimik, ihre Gestik, ihre Abwehrreaktionen, agieren, reagieren, ja, okay. Das sind drei, vier, fünf Fragen. Sind Sie bereit? Locker, lässig? Ja, okay. Wir können sehr gern gegenseitig helfen. Schießen Sie los, Herr Reporter. Nein, wieso? Also, gut, der Akku ist bald alle. An, ja? Nur, ich hab das nicht geschrieben, ich kann es fast nicht lesen. Okay. Ich habe im Lotto gewonnen. Ich gefällt mir also. Statement? Was? Ja, ich freue mich, toll. Wirklich für mich? Okay, super. Ja. Hochsozial denkend. Gut. Ich habe endlich einen Job. Gratuliere. Ja? Endlich. Ich werde es abwechselnd machen. Jetzt kommt sie. Ja. Sie stehlen sich aus Ihrer Verantwortung, bitte. Ich bin ein Hollywood-Star. Kennen Sie mich? Na klar. Ja, das war's auch. Okay. Ich bin ein Bräutigam. Möchten Sie, also bitte, meine Braut sein? Das ist rein formal. Ja, dann passt das schon. Ich möchte eine finale Antwort haben. Das muss ich mir noch überlegen. Okay, gut, gut. Es ist auch nichts verloren. So. Und jetzt die letzte Frage. Spannung, 100.000 Volt. Ich bin Millionär. Wo sind meine Millionen? Ja, ich spende. Also das war's schon. Danke, die Damen. Also, meine Damen, wunderbar reagiert. Herzlich bedanken. Gehalt gibt's noch keins. Das war jetzt diese Schnupperminute. Sie kennen ja die Schnuppermonate oder Schnupperwochen. Sei ein bissel eitel, schau ein bissel da rein. Das war jetzt eine Schnupperminute, die was jetzt nichts bezahlt wird, aber ich bedanke mich recht herzlich. Das war sehr süß und sehr nett. Und jetzt wünsche ich Ihnen einen schönen Tag. Ebenfalls. Baba. Danke vielmals für die Wortspende.